Okay, Freunde, weiter geht's bei Watch Dogs. Racine ist in den Brendon Docks und ich habe da keinen C2S-Zugang. Ja, Mann, er quatscht schon wieder. Ich sollte wohl zuerst das Er rotzt da rum. Ja, pass auf, wie schaut denn aus in Chicago? Was gibt's Neues? So, ich würd mal sagen, wir machen direkt weiter, oder? Mit der Kampagne. Damit wir vorwärts kommen. Explosive Komponenten. Die Kampagne. Untersuchung. Wegwerftelefone. Da gibt's Sammelbares. Erinnerung. Wobei, zum Warmwerden. Hol mich da hinten. Da hinten gibt's einen Fixauftrag. So, wie schaut denn aus? Wo nehmen wir den? Nimm den da. Freunde, Autobahn. Muss zur Rückblende. Nun, da wir dem Selbstjustizverbrecher einen Namen geben, ändert das die Meinung der Leute? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pearce im Gefängnis sehen. Lebenslang. Scheiße. Dieser Volldepp. Die Vorwagenummer. So, da vorn gibt's eine Sehenswürdigkeit. Aber die Sehenswürdigkeiten schauen wir uns nicht an. Brauch ich nicht. Ja, Mann, wie schaut denn aus? War das so weit? Der Karten schaut meist nicht so weit aus. Na, gute Frau. Dein Sportwagen verschrottet. Und da sind wir wieder. Ach so, beim Friedhof. Die Rückblende am Friedhof. Hey, da schau her. Da wird noch grob frei für mich. Weißt du, wer immer die Blumen bringt? Nein. Aber das Mädchen hat viele Freunde. Hatte. Hier geht's ums Loslassen. Ich weiß. Wir mussten alle durch diesen Albtraum, aber du musst aufhören, es wieder gut machen zu wollen. Aber das versuche ich doch gar nicht. Aiden, ich weiß, was du tust. Ich weiß, dass du die Leute jagst, die das getan haben. Wenn du nicht aufhörst, bringst du uns alle in Gefahr. Ihr seid nicht in Gefahr, weil ich euch beschütze. Hörst du, was du sagst? Aiden, warum hörst du nicht auf? Weil ich es wissen muss. Du bist mein Bruder. Und ich liebe dich. Aber Jackson ist meine Welt. Und ich würde dich auf der Stelle fallen lassen, bevor er verletzt wird. Versprich mir, dass du aufhörst. Du kannst Lena nicht retten. Ich hab sie getötet. Nein, hast du nicht. Du hast keine Schuld. Aber versprich, dass du aufhörst. Wir brauchen das. Als Familie. Versprochen. Ja gut, Aiden. Genug getrauert. Aber jetzt schwören können, das hätt ma schon mal gehabt, oder? Oder täuscht das? So, jetzt Hause. Sammelbares. Der Privatsphäreneinbruch. Da gibt's en Turm zum Freischalten. Kontrollzentrum, weit oben. Weiß ich nicht, war ich da schon? Kommt mir immer so vor, als tät ich alles doppelt machen. Freunde, darf ich bitten? Wir müssen um. Scheiße, 4 Kilometer. Und das quer durch Chicago. Hey, da schau her. Wie schaut denn aus? Frische Kleidung. Gefällig. Ja, na, wo ist der? Da ist er. Schnell mal nei einkleiden. Muss schon sein, gell? Wie kann ich behilflich sein? Ja, pass auf, jetzt hab ich aktuell, hab ich Schneeblind, seht das? Den hab ich. Pass auf, dann nehmen wir halt Beton, nicht, oder? Ein Reisender. Der Fluchtfahrer, pass auf, das passt zu mir. Seht das? Sehr gute Wahl. Denn wie wir wissen, Kleider machen Leute. Und Autos genauso. Wie schaut denn aus? Brauch neie Kisten. Wobei, kann man doch, warte mal. Ein Fahrzeug auf Bestellung. Frag danach und du wirst es bekommen. Und? Seht ihr, da steht er. Geliefert wie bestellt. Guter Service. Okay, bumm, jetzt aber. Auf zur Kampagne. Bei strömendem Regen. Alle Straßen, Gebäude, Schulen und Kliniken. TOS bietet ein hochreaktives Sicherheitssystem für alle. TOS, der Rundumschutz für Sie und Ihre Familie. Überall und jederzeit. So, wir sausen geschwind über die Autobahn. Damit mer nochmal kemmen. Scheiße, noch so weit. So, guck mal. Ich glaab, die roten Gebiete unten san die Gangverstecke, oder? Oh, do, manche hammer schun e bissel aufgeräumt. Verbrechen erkannt. Kann ich sich schenken. Okay, Mann. Jetzt kennt ich schun langsam eine Ausfahrt vertragen. Vorsicht, Aquaplaning. So mal. Fliegender Regenschirm. Eine Seltenheit. Und dann san mer jetzt beim Kontrollzentrum. Wie schaut's denn aus? Um den Parkplatz. Schun, oder? Do hinten. Die Brandon Docks. Also. Wieder mal die Nummer mit dem Zugangscode. Oh Mann, geht denn hier alles kaputt? Moment. Das war die Gute-Nacht-Pille. Der Typ mit dem Code. Die Frage. Gott, do finster. Code? Net, oder? War der Sniper. Der Mister Kleinburg überlebt den Schuss in den Kopf. Wie überlebt der Nick? Den könne mer ablenken. Yoga begeistert. Do schau her. Aber wir benötigen den Code. Server, oh Gott, der is natürlich do hinten. Trifft sich gut. Jetzt hab ich zwar eine Sniper, gell, aber dann hab ich se alle am Hals, wenn ich do rumballert. Der dot wie schleichen. Zumindest so lang wie möglich. 44 Meter. Der do drum? Schon, oder? Wie schaut's denn aus? Hat er mich gesehen? Alter. Do drum is der Sniper, gell? Der hängt do rum. Zu meinem Leid. Wir haben allerdings den Köder. Ja, Mann, schau noch. Worum man sich Sorgen machen muss. Scheiße. Nochmal die gleiche Nummer. Was ist das? Der marschiert. Ja, nee. Den juckt das gar nicht. Was soll's? Ist nicht mein Problem. Ja, ich sag mal, links um mich komm ich nicht. Probier's da rum. Hey, da blären die Elefanten. Ja gut, bin drin. Pass auf, die Hacknummer. Einmal rechts herum und nochmal links herum. Na gut, der Serverraum. Wart ich schon. An die ganz da hinten muss ich. Das sind Blooms Überwachungsfirma. Pass auf. Entriegelt hammer's, das Gebiet. Da gibt's noch en Turm. Aber muss rausgehen mer. Noch en Stück. Scheiße. Die ganz zugehaut. Ja, Mann. Eiskolt erwischt. Ja, doch, ha. Pass auf, ich werfe eine Granate! Pass auf! Ich suche mir einen. So, do hat ma noch einen Sniper. Hammer ein Problem. Problem gelöst. Helft mir mal! Scheiße, Scheiße! Scheiße! Ein Eigentor geschossen. Aber der hat gespeichert gehabt, gell? Gott sei Dank. Der Tobi, Depp, in die Fertel eingeschossen. Der haut dir natürlich von die Socken. Ja, Mann, außi do. Und dann nehmen wir gleich mal, nimm den do. Der parkt do so schön. Das war's schon mit der Mission. Okay, Vincent. Jetzt Rissy.